Es geht los. Wir fangen an. An der Besetzung hat sich ein bisschen was geändert. Daniel Diwinski ist im Moment noch verschollen. Vielleicht kommt ja noch der Verleger, der ursprünglich mit den Vortrag halten sollte. Aber Rep ist da, ein argentinischer Comic-Künstler, der auch mit einem Bild in der Ausstellung vertreten ist. Und wir haben eine, muss ich gestehen, Frau, die ich nicht kenne, die aber Deutsch und Spanisch spricht. Von der, wie ist ihr Name? Marlene Pohl, eine Katholikin aus Deutschland. Aus Argentinien, die in Deutschland lebt und die so freundlich ist, diese Veranstaltung mit zu begleiten und auch dafür sorgen wird, dass sie das dann in Deutsch alle verstehen, also wird nicht in Englisch, sondern Spanisch, Deutsch direkt gemacht. Ich wünsche Ihnen viel Spaß bei einem Überblick über die Geschichte des argentinischen Comics. Anschließend wird Rep an den Tisch 8 dort drüben bei den Signiertischen signieren. Es gibt einige Sachen, die er mitgebracht hat, also können Sie sich das Ganze dann noch verfeinern lassen. Dankeschön. Schönen guten Tag, also das war jetzt ganz spontan. Wir sind gut bekannt mit Rep und außerdem durch die Sprache versuchen wir dann jetzt das Beste zu machen. Rep ist ein sehr bekannter argentinischer Zeichner, einer der bekanntesten, und auf der Buchmesse hat er im Forum, im Stand von Argentinien, hat er dieses große Wandgemälde gemacht. Das heißt, er ist immer noch dabei. Wenn Sie das mal hingehen und das mal anschauen, es ist immer noch unfertig, wahrscheinlich wird es erst am Sonntag ganz fertig sein, aber es lohnt sich, das anzugucken. Und später wird dann auch dieses Buch von ihm präsentiert, das heißt Postkarten auf Deutsch übersetzt. Auf Argentinien auf Argentinisch oder auf Spanisch wäre es Tarjetas Postales, und er wird es dann auch später signieren. Gracias. Buenas tardes. Guten Tag. La primera versión de esta mesa era con Daniel Diwinski, que es un editor de cómics en Argentina. Also ursprünglich war hier dieser Forum gedacht, dass Daniel Diwinski hier sitzen würde, wo ich sitze. Das ist ein Verleger, einer der bekanntesten Verleger von Comics in Argentinien. Que no va a llegar, y por eso se le puso el título a esta mesa de el humor político, los dibujos políticos, título al cual yo voy a traicionar absolutamente. Also der Titel dieser Ausstellung hier wäre politische Zeichnungen, aber er wird es nicht so ernst nehmen. Ganz im Gegenteil, er wird ganz was anderes machen. Cuando uno ciñe el tema tan unívocamente al humor político, está hablando de un segmento de la totalidad del trabajo que uno hace. Yo considero que soy un ser político, pero que no hago solamente humor político, sino que hago humor e historietas sobre la condición humana. Also seine Meinung ist, dass wenn man politische Karikaturen macht, dann ist man gebilligt, nur eine Seite der Medaille zu sehen, also halt die Politik. Er dagegen fühlt sich eher als politisch engagiert, aber er macht Humor, das heißt, er macht den sozialen Humor, er sieht den Mensch vor allen Dingen. Para ejemplificar eso, nada mejor que la diversidad de las temáticas de mis propios libros, que son 23 a 25 libros y de cuyas imágenes algunas están mostrando aquí. Estas, por ejemplo, son las bellas artes, que es sobre la historia del arte. Hier zum Beispiel, an diesem Beispiel, das gehört zu plastischen, also Mosaic, das Artes, weiß ich nicht mehr, also Kunst, und er hat 23 bis 25 Bücher illustriert und von einem Thema zum anderen, also er ist sehr vielseitig.
Pero mi último libro, que es este, que acaba de aparecer en la Argentina y que trata sobre el bicentenario de nuestra nación, se llama 200 años de peronismo, lo cual no significa que es de humor político, pero sí de humor histórico. Yo reviso los 200 años de nuestra historia como estoy revisando en el pabellón los 200 años de literatura, pero simplemente porque uno, para comunicar humorismo, necesita complicidades temáticas. Also das ist ein letztes Buch, das sind 200 Jahre des Peronismus. Das heißt, er spricht nicht über den Peronismus an sich, sondern über die Geschichte, über die zeitlich, was da passiert ist. Und das ist ein letztes Buch, ich kann das nur empfehlen, ich habe es selber schon geschenkt bekommen. Und da, genauso wie auf seiner Wandbild, er auch die 200 Jahre der literarischen oder der Geschichte unseres Landes darstellt. So stellt er diese 200 Jahre der Geschichte Argentiniens unter dem Einfluss des Peronismus. Pero para no hablar solamente de un tema que me aburre, que es hablar de mí mismo solamente, yo creo que les voy a dar una especie de base de dónde venimos los argentinos en cuanto a línea de dibujo. La línea de dibujo de la Argentina, tanto en humor como en historietas, es una de las líneas más valiosas de la historia del humor y la historieta argentina, del mundo. Creo que es una línea rioplatense muy valiosa, cuyos principales exponentes son Quino, Mordillo, Alberto Brescia, que es un revolucionario de la historieta, Coppi y tantos otros autores que son conocidos aquí, pero otros que no son conocidos, y espero que alguna vez la Feria de Frankfurt les preste atención, y sobre todo el Comic Center les preste atención con más profundidad, porque hay una línea histórica del humor y la historieta argentina que tiene el mismo rango y parangón, yo diría, que la yankee, que la japonesa, que la francesa y que la española. Lo que pasa es que como estamos tan lejos, estamos muy desconocidos. Also Rep meint, es ist immer langweilig von sich selbst zu sprechen, da wird er jetzt mal damit aufhören. Und er wird eher über die Geschichte des Cartoons, der Comic-Szene und des Humors in Argentinien beschreiben, weil das ist eigentlich, ich denke, er sagt, es ist nicht so bekannt. Meiner Meinung nach sind wir schon ziemlich bekannt auf der Welt, als dass wir sehr, sehr gute Grafiker haben, zum Beispiel Mordillo oder Quino, der sehr bekannt ist, Alberto Breccia, José Muñoz und so viele andere, die nicht so sehr bekannt sind wie diese halt, aber die ganz bedeutend sind für die grafische Welt, nicht nur in Argentinien, sondern im ganzen südamerikanischen Kontinent und mit Einfluss auch natürlich auf Europa. Y gracias a toda esa escuela que uno viene mamando, es que uno produce lo que produce con la sensibilidad que uno produce. Yo no considero ser un artista, o por lo menos un dibujante, de los considerados más envasables, ¿no? Envasables. Yo soy un dibujante que me reconozco atípico, con influencias multigenéricas en todo caso, muy amante de lo que es mi género madre, pero también con mucha prestación de interés hacia otras artes visuales y a la literatura y a la filosofía y a la historia, y eso hace que sea un autor quizás difícil de exportar. Also, er meint, er fühlt sich wie ein nicht sehr typischer Künstler oder Cartoonist, weil wir alle Cartoonisten haben halt auch Einfluss von der französischen oder englischen oder spanischen Schule, aber er will sie nicht einkasten in einen besonderen Stil, sondern er ist halt auch vielseitig und vielleicht ist es auch ein bisschen
nicht einfach zu exportieren, die Zeichnungen, also der Humor, den ihr macht, weil ihr auch viel Interesse im plastischen Sinne habt, also im sogenannten ernsten Gemälde. Also, ja. El humor y la historieta trabajan mucho con ciertos estereotipos. Los estereotipos, como son universales, hacen que esos productos tengan más llegada. Los que trabajamos más desde el punto de vista de las apetencias personales, quizás tengamos una sinceridad y una espontaneidad que dificulta esa complicidad con el sentido común universal. Pero yo pienso y confío en que hay dos maneras de universalidad, la que habla de los temas generales, como podría ser Mordillo, como podría ser Maitena, como podría ser Mafalda, pero hay otra manera también de universalizar las cosas y de hacer un trabajo potentemente personal, ¿no? Klar, wenn man so, sagen wir mal, seine eigene Individualität, seine eigene Persönlichkeit so zum Ausdruck bringen will, dann hat man manchmal, fühlt man sich ein bisschen Komplize. Wie kommt das auch an beim Publikum? Aber das sind zum Beispiel Beispiele wie Mafalda, die jeder kennt, die auch universell erkannt werden können. Oder Mordillo, der sowieso ohne Texte zeichnet, also auf der ganzen Welt kann man ihn interpretieren. Maitena ist natürlich auch eine begabte Cartoonistin, die auch über universelle Probleme spricht. Nun fühlt er sich, dass er manchmal den Weg sucht, um das halt auch richtig anzunehmen. La otra parte fuerte, la otra pata fuerte de la mesa de las influencias mías, porque creo que en la Argentina es muy fuerte la rigoplatense que estaba describiendo, es la europea. Yo nunca he prestado demasiada atención a lo que ha ocurrido en Estados Unidos y tampoco en Japón, pero sí en una fuerte tradición de lo europeo. Le hace Sempé, la escuela francesa, Ronald Searle, ¿no? Todos los italianos, digamos, el eje es de alguna manera muy fuertemente francés, italiano, inglés, español, belga no, salvo el placer de leer Tintín y Asterix, ¿no? Y algunas cosas alemanas, porque yo recuerdo con mucha predilección Tommy Unger y tantos otros, ¿no? Pero lo que quiero decir es que es una pata muy fuerte el humorismo que deviene del humanismo europeo. Also für ihn ist sehr wichtig der Humor, der aus dem europäischen Humanismus stammt. Und das hat er jetzt zuletzt gesagt, weil er erklärte, dass wir in Argentinien oder eher besonders einen festen Fuß eher im europäischen Humor hat, in der europäischen grafischen Szene. Einen großen Einfluss zum Beispiel von den Franzosen, vor allem Sempé, oder von den Engländern mit Ronald Searle oder von den Spaniern auch, von den Belgiern meint er nicht. Von England habe ich schon gesagt, und auch im deutschsprachigen Raum, zum Beispiel Tommy Ungerer, das ist ja natürlich ein weltbekannter und der auch einen großen Einfluss auf uns hat. Aber nicht so sehr, sein Einfluss ist nicht so sehr gezielt auf die Zeichnungen in den USA oder in Japan, sondern eher auf den europäischen Humanismus, wie ich schon sagte. Y quiero adicionar que en el tema alemán acabo de recordar algo muy fuerte que es Simplicissimus, ¿no? George Gross y toda esa gente. Klar, nicht zu vergessen, er hat eben jetzt dran gedacht, an den Simplicissimus. Das ist ja natürlich weltweit bekannt und das stammt ja aus Deutschland. Und wir alle in unserer Welt sprechen immer über, was das für einen großen Einfluss hatte auf die Cartoon-Welt, auf der ganzen Welt. En definitiva, soy un trabajador de la línea, no de la mancha.
¿no? A pesar de sí recorrer algunos caminos cercanos a algunos plásticos y hacer experimentación, pero nuestro mundo es de la línea, uno lo ve todo de la línea y el gran placer de la línea. Y bueno, ¿qué es? Also versucht es manchmal auch mit Klecksen sozusagen, aber seine Stärke ist vor allem in der Linie. Also die Linie ist für ihn das Wesentliche. Eine klare Linie und das bedeutet jetzt nicht nur die Art, wie er arbeitet, sondern auch mit welcher Lust er damit arbeitet. Also das heißt, die Linie ist für ihn vorrangig. Pero es precisamente en la Argentina donde también se trata de eliminar la línea. Es en un artista argentino que ustedes pueden conseguir fácilmente si van al pabellón argentino, por lo menos mirar, y quizás esté aquí traducido, que es una serie de Alberto Breccia que se llama Mort Cinder. Si ustedes observan bien Mort Cinder de Oesterheld y de Alberto Breccia, van a percibir que él lucha contra la línea y contrasta mancha, las manchas, digamos, lo que separa a las masas son las manchas, haciendo un esfuerzo sobrehumano para eliminar la línea. Y esa revolución que luego se transmitió a Estados Unidos y la culminación de eso es Frank Miller, digamos, toda la influencia que hubo, Sienkiewicz y toda esta gente, empieza esa revolución en el Río de la Plata con Alberto Breccia. Also ganz das Gegenteil, so wie er halt die Linie bevorzugt, gab es so etwa so in den 60er Jahren, da war so eine Art Revolution mit Alberto Breccia, der ganz das Gegenteil suchte. Das heißt, gegen die Linie, sondern alles nur mit Klecksen. Er hat auch mit Pinsel gearbeitet. Ja, er hat mit Pinsel gearbeitet. Und das ist wenn Sie ins Forum gehen von Argentinien, werden Sie Werke sehen von ihm, also von ihm gezeichnet und mit einem Text von Oesterheld. Und die ganze Geschichte heißt Mort Cinder. Das ist eine der Geschichten von diesen beiden. Und das ist jetzt nun, also Kleckse, nur ja, gerade das Gegenteil von ihm, der hat die Linie sucht. Aber diese sogenannten Kleckse von Alberto Breccia, die haben großen Einfluss nachher in die nordamerikanische Schule gebracht. Unter ihnen Frank Miller und Sienkiewicz. Esta derivación de Alberto Breccia, que en realidad la historieta de Alberto Breccia, Mort Cinder, o Oesterheld, del Eternauta, y Alberto Breccia como dibujante, esta era una historieta absolutamente entretenida, no era una historieta experimental. El que lleva esa experimentación al paroxismo es uno de sus alumnos, que es José Muñoz. ¿Y por qué digo José Muñoz? Para llegar a la actualidad, porque es importante, creo yo, la personalidad y la manera subjetiva de poner su mundo, cosa que Breccia no hacía. Breccia hacía historietas de aventuras y historietas de entretenimiento. En cambio, José Muñoz con Zampayo hacen una historieta absolutamente personal y ahí es donde terminamos en mí, que viene la próxima explicación. Also er macht jetzt so eine Runde, sagen wir mal, beginnen von diesem, was ich vorhin erzählte über Breccia mit Oesterheld. Die begannen dann und nachher kam ein Schüler von Breccia hinzu und das war José Muñoz, der während Breccia und Oesterheld halt nur sagen wir mal, Entertainment-Sachen gemacht haben, also eher ja, ohne tieferen Hintergrund, nur so halt etwas, ein bisschen Abenteuer oder so. Dann, José Muñoz hat halt tiefgründiger gewirkt und der hat dann nach und nach angefangen, eine Treppe zu bauen oder eine Brücke zu bauen zwischen dem, was Breccia begann und wo die aktuellen
landen, zum Beispiel er, das heißt bei einer klaren und geraden Linie. Es ist wie so eine Brücke. Aber José Muñoz war einer, der sehr bedeutend oder ist. Ja, José Muñoz ist noch unter uns hier irgendwo. Si bien yo di dos ejemplos de mis trabajos, que son trabajos que son los que se están pasando ahí, que son con un tema, con dos temas, la historia argentina o la historia de las bellas artes, es verdad que el libro que estamos presentando aquí sí tiene que ver con una obra mucho más personal. Hay dos libros de los míos que sí tienen que ver fuertemente con mi interioridad. Uno es este que se llama Contratapas y sobre todo Postales, ¿no? Postales, que es el que acaba de traducirse en alemán. ¿Y por qué elegimos este libro? Porque es realmente un libro muy intimista y donde coexisten todos mis intereses históricos, personales, sexuales y los pasos, por supuesto, por la represión de la dictadura, por la venida de la democracia, la esperanza, la utopía, pero con un lenguaje de humor. Pero particularmente pienso que es, si uno lo ve así, es como del formato de historieta, es la anti-historieta, porque cada cuadro no tiene nada que ver con el otro. Cada cuadro es una postal en sí misma que dispara una historia. So, seine bekanntesten Bücher allerdings, oder was er hier auf der Buchmesse gezeichnet hat, dieses Wandgemälde oder dieses über die 200 Jahre der argentinischen Geschichte, sind zwar repräsentativ von ihm, sind aber nicht seine ganz inneren Lüste, sagen wir mal. Also sein ganzes Innere, das hat er eher vor allem in diesem Buch veröffentlicht, also Postkarten, weil das ist, und auch in diesem, Contratapas, ne? Das ist so ganz persönlich seine Sache, wo er, vor allem dieses, wo er sein politisches Interesse über die Diktatur auch, oder auch seine sexuellen Lüste oder was er sich als wünscht oder so, das ist alles hier beschrieben. Und zwar ist das der Gegensatz von einem Comic, also ein Anti-Comic, könnte man sagen. Weil jede einzelne Zeichnung ist eine Geschichte. Deswegen heißt es auch Postkarten. Es ist keine fortlaufende Geschichte. Para terminar con la incomodidad, digamos, de hablar de uno, yo creo que por ahí convendría que leas lo que han escrito estos dos maestros. Kino y leer Ich bitte bitte hier die hintere Seite zu lesen, die ist auf Deutsch. Zuerst mal eine Beschreibung von Kino, der sagt, Rep ist zweifellos der Vignettenzeichner mit dem originellsten Humor, den Argentinien in den letzten Jahren hervorgebracht hat. Bis zu seinem Erscheinen waren wir alle in dieses Handwerk mit unseren Zeichnungen, die auf langweilige Art und Weise die Regeln erfüllten, eingestiegen. Als Sohn von Oski, Neffe von Di Vito, Enkel von Lino Palacio, Patensohn von Hugo Pratt. Rep dagegen offenbart seltsame Identitäten, die ihn als Vetter von García Lorca, Bruder von Edvard Munch, Gevatter von Boris Vian und Schwiegersohn von Cátulo Castillo ausweisen. Vielleicht aus diesem Grunde ist seine Kunst mit einem seltsamen Regenwurm zu vergleichen, der sich unter der Erde dieses faszinierenden Planeten Rep fortbewegt, indem er seinen eigenen Ursprung wie eine Frage zu entdecken hofft, die sich ständig selbst hinterfragt. Und das ist letztendlich nichts anderes als der Anfang der Poesie. Das stammt von Kino. Und jetzt noch was Kurzes von Osvaldo Bayer, ein argentinischer Schriftsteller, ein sehr bekannter, deutschen Ursprungs, der auch in der Messe herumläuft, ein Historiker und Essayist. Der Philosoph mit Humor oder der Humorist als Philosoph, fragt man mich, als was ich Rep bezeichnen würde, so ist er derjenige, der die Philosophie den Humor gibt. Oder auch der dem Lachen ein Lächeln voller Ironie, Frechheit, Witz, Weisheit beifügt. Ein gelehrter Gauner voll bissiger Grazie, gesalzen und gepfeffert,
wenn wir uns morgens beim Frühstück eine Karikatur oder einen Comicstreifen von Rep anschauen, dann ermutigt er uns für den ganzen Tag und sagt gleichzeitig die Wahrheit. Er bringt uns zum Lächeln feinsinnig überzeugend. Teufel oder kantianischer Schutzengel? Ja, Rep, gut so, aber entblöße uns nicht zu sehr. Aber er streichelt uns liebevoll und plötzlich flucht er, gibt uns eine Backpfeife. Ein Humor, mit dem wir Backsteine aufeinander legen und sie mit dem Mörtel der Weisheit befestigen. Das stammt von Osvaldo Bayer. Esta es una obra que yo quiero muchísimo y por eso elegimos con Daniel Canuti, que es el editor, que ha hecho un gran esfuerzo para poder producir en muy poco tiempo, porque piensen que es una traducción que tiene que existir una traductora que me envía los textos a mí para que yo haga la letrita casi fonéticamente, porque yo no entiendo el alemán. Yo no utilizo una tipografía fina, yo tengo que reemplazar lo que está en español, lo reemplazo por la traducción que Irene hizo en alemán. Luego eso vuelve a España, que es donde está Irene. Ella me corrige porque hay varias correcciones, porque me equivoco en la H o la diéresis, o es un idioma muy distinto. Vuelve, y en ese ida y vuelta se transforma en un libro dificultoso de hacer, porque cuando se traducen otros, se traducen simplemente en tipografía, ¿no? Entonces yo quiero mucho este libro y estoy muy contento de haberlo hecho con abrazos. Also das ist ganz interessant, wie er das beschreibt, wie das Buch entstanden ist. Er sagt, er liebt es vor allen Dingen, auch weil es ihm sehr viel Arbeit gekostet hat. Weil da ist zum Beispiel, er macht ja seine Zeichnungen und dann macht er den Text dazu. Natürlich macht er den Text auf Spanisch. Und dieser Text, der wird nach Spanien gesendet. Die Übersetzerin, die wohnt in Spanien, das heißt, und er in Buenos Aires. Das heißt, natürlich, Internet ist ja was Wunderbares heutzutage, aber er muss natürlich, sie muss die Übersetzung machen auf Deutsch und er schreibt das natürlich mit seiner Schrift wieder in die Bubbles da, in die Sprechblasen. Das heißt, es muss auch genauso hineinpassen. Wir wissen ja, die deutsche Sprache hat ja viel längere Wörter, vielleicht benutzt es mehr Platz als vielleicht auf Spanisch. Also das musste genau hineinpassen und vor allem wusste er ja gar nicht, was er schreibt. Er musste nur genau abgucken, was die Übersetzerin hingeschrieben hat. Also das ging dann wieder zurück, sie musste wieder korrigieren, weil manchmal ist etwas durchgegangen und so entstand das nach sehr harter Arbeit, aber mit viel Liebe natürlich. Deswegen liebt er oder mag es sehr, dieses Buch. En definitiva, estoy en la Feria de Frankfurt de este año por dos motivos muy fuertes. Uno es la publicación de mi primer libro en alemán. La segunda es estar trabajando en el pabellón argentino con el mural sobre los 200 años de Argentina. Yo vine hace un año a Frankfurt para observar cómo era la feria, estuve pensando todo el año en eso, trabajé bastante con los arquitectos del pabellón, estuve muy imbuido en lo que es eso. Esa es la segunda. La tercera es menor porque no es el lugar preciso para presentarlo, pero es la publicación en España de mi versión del Quijote, que es un libro de 800 páginas con 200 ilustraciones de Quijote que publicó la editorial Castalia y que seguramente el año que viene va a ser un largometraje basado en ese Quijote de la Mancha. Also, er ist sehr glücklich, dass er hier auf der Messe sein kann und er erklärt auch gleich, weswegen er hier ist. Es gibt drei Gründe. Der erste Grund ist halt, dieses Buch vorzustellen, sein erstes Buch mit deutscher Übersetzung. Das ist der erste Grund. Der zweite ist, dass er auch teilnehmen konnte an der Gestaltung des argentinischen Pavillons mit diesem Wandgemälde, das Sie bestimmt sehen können oder schon gesehen haben. Und ja, dass er war ja letztes Jahr hier auf der Buchmesse, dann haben die schon Besprechungen gehabt und während des ganzen Jahres hat er sich dann überlegt, wie und
also wie man das gestalten konnte, war auch immer im Gespräch mit den Architekten hier der Messe. Und so ist dann halt dieses Wandgemälde entstanden, das, wie ich schon vorhin sagte, noch nicht fertig ist. Er zeichnet ja immer weiter noch daran. Und der dritte Grund, weswegen er hier ist, ist, weil es ist in Vorbereitung, also wird jetzt schon angesagt, das machen wir jetzt hier, nächstes Jahr wird sein Don Quixote erscheinen. Also es ist ein Werk von 800 Seiten und natürlich seine Zeichnung, seine Gestaltung dabei. Darauf ist er natürlich ganz stolz. Kann er ja auch sein. Don Quixote ist ja ein ganz besonderes Werk für die spanische Sprache. Las postales, Postkarten, aparece por primera vez en la revista Fierro de la Argentina. La revista Fierro era una revista que apareció en el 85, 86 y que realmente renovó el panorama de la historieta argentina, ¿no? Me convocaron desde el primer número y yo no quería hacer historietas habituales. Y se me ocurrió este sistema de postales que yo nunca había observado y que era poner algo en palabra que no redundara en dibujo y viceversa. Es decir, yo creo mucho y quisiera tener alguna vez la pureza de que el dibujo no ilustre la palabra y la palabra no redunde en el dibujo. Creo que eso sería la potenciación máxima de nuestro género. Hice muchas postales, debo haber hecho 3000 postales, pero en este libro han quedado mucho menos porque precisamente ha quedado la selección exacta. Pero básicamente creo que es mi obra más personal precisamente por eso, pues solo yo puedo hacerlo, porque utilizo la palabra más puramente utilizada, que no redunde en el dibujo y que el dibujo no redunde en la palabra, sino que las cosas sean exactamente puras. Also er begann mit diesen Postkarten in der Humorzeitschrift Fierro um die Hälfte der 80er Jahre. Das ist eine sehr bedeutende Humorzeitschrift. Und da hatte man ihn gefragt, also, ob er mitmachen würde mit Cartoons. Und es ist ihm dann eingefallen, dass er dann diese Art Postkarten machen soll. Bei diesen Postkarten, und deswegen meint er, dass es ein ganz persönliches Werk ist, versucht er, das ist eigentlich ganz bedeutend und ist nicht so, man trifft das nicht so oft. Er versucht, keine Redundanz zu bilden zwischen der Zeichnung und dem Text. Das heißt, der Text soll nicht die Zeichnung illustrieren und umgekehrt, sondern es soll eine Aussage sein, vom Text her und von der Zeichnung her. Und das ist natürlich sehr schwierig zu gelangen. Ich weiß nicht, wer vom Beruf ist, der wird das schon wissen. Und er versucht es halt, das ist sein Lebenswerk, sagen wir mal, oder sein Ziel. Er hat es noch nicht so errungen, aber er ist auf dem Wege und er denkt, er hofft jedenfalls, dass er diese Reinheit, diese Zwiespaltigkeit, also keine Redundanz zwischen Text und Cartoon und Zeichnung zu erlangen. Deswegen meint er, ist dieses Postkartenbuch sein persönlichstes Buch bisher. Ahora me gustaría aprovechar la fortuna de tenerla a Marlene, el privilegio que me traduzca a ella, que somos colegas, ¿no? Para conversar con ella y conversar con ustedes. Yo ya no quiero monologar más. Bueno, er möchte jetzt nicht mehr einseitig sprechen. Er wäre jetzt zu Ende und er sagte, eventuell, wenn Sie Fragen hätten, will er gerade ausnutzen, weil wir Kolleginnen sind, also sind beide Cartoonisten, ja natürlich viel bekannter als ich, und gerne uns mit Ihnen unterhalten. Also Sie können gerne Fragen stellen und ich übersetze sie und umgekehrt. Oder wir unterhalten uns unter uns. Bueno, okay. Wir unterhalten uns unter uns und wenn jemand dazwischen reden will, bitte tun Sie es ja. Aber tun Sie es. Gracias. Also meine Frage war, ob er zufrieden ist mit der
der Wandgemälde, ich muss noch gleich sagen, der hat, Entschuldigung, ich muss mal was sagen. Für den 25. Mai, das war der Jahrestag, also Jubiläum von den 200 Jahren Unabhängigkeit der Spanier in Argentinien, hat Rep ein riesen Wandgemälde in der Nationalbibliothek in Buenos Aires gestaltet. Und das kann man auch im Internet sehen. Ja? Es ist fabelhaft. Und das ist natürlich sehr, sehr ausgetüftelt und mit sehr, sehr, da muss man ganz genau in die Details gucken. Was natürlich in diesem Wandgemälde hier auf der Messe noch nicht so voll ist. Bueno, la pregunta tuya si estoy satisfecho, nunca estoy satisfecho. Also, die Antwort auf meine Frage, ob er zufrieden ist, nein, er ist nie zufrieden. Les puedo asegurar que hay una cosa que tienen los murales y que para mí es algo relativamente novedoso, pero novedoso ya no debería ser porque ya hice como 30 murales en muchas partes, y es que nunca se termina el mural, porque es la perfecta hoja en blanco. El mural nunca se termina. La historieta se entrega, se publica y la misma publicación completa el original. El original de la historieta es la publicación. El mural uno vuelve y te está pidiendo seguir vivo y seguir haciéndolo. Tengo murales en Madrid, Barcelona, Zaragoza, Caracas, Uruguay, y yo sé que voy a ir ahí, ahora a Frankfurt, y siempre voy a pegar toques nuevos, porque nunca se termina. Das Interessante an einem Wandgemälde ist, dass es eine ewige Seite in Weiß ist, also dass man immer weiter zeichnen, weiter gestalten kann. Das nimmt überhaupt kein Ende. Er hat schon über 30 solche Sachen, solche Wandgemälde gemacht, in Barcelona, in Madrid, in Uruguay, überall auf der Welt, in Kuba, in Caracas und so weiter. Und er weiß, dass wenn er jetzt wieder hingehen würde und sich vor einen dieser Wandgemälde stellen würde, dann könnte er immer noch was dazu machen. Und das ist ja das Faszinierende, dass man immer weiter zeichnen kann. Wollen Sie was darüber fragen? Oder? Ich habe ihn gefragt, ob ich das sagen darf. Gestern haben wir uns im argentinischen Pavillon getroffen. Und sagt er irgendwann, heute habe ich überhaupt nicht gezeichnet. Ich bin halb verrückt, ich weiß nicht, was mit mir los ist. Aber es ist wie so ein Bedürfnis. Nicht? Jeden Tag muss man da etwas tun. Das ist natürlich nicht der Fall bei jedem von uns, aber meistens ist es so. Man muss jeden Tag schon etwas tun. Also, wenn sonst keine wenn keine Fragen entstehen, das Buch Postkarten von Rep auf Deutsch, das wird jetzt, das kann man kaufen und Rep wird die Exemplare, die Sie haben, also die Sie kaufen würden, auch signieren. Also jetzt wäre die Gelegenheit dafür. A mí me gustó mucho, para hablar de Frankfurt, ¿no? Me resultó absolutamente conmovedor, estoy conmovido del trabajo en Frankfurt, pero del previo, es el de haber trabajado con los trabajadores que hicieron el pabellón, el profesionalismo que he visto ahí y la solidaridad con el que trabaja, es decir, éramos todos trabajando, y ahí yo vi que no hay nacionalidad, no hay ideología, no hay política cuando hay una cultura del trabajo en pos de construirse algo. Y eso es algo que muchas veces no encuentro en el mundo de la historieta. Todos somos tan personalistas, donde no se observa cuál es la construcción
del otro, ¿no? Cuando uno hace murales, cuando uno levanta un pabellón con un montón de trabajadores absolutamente organizados, risueños, realmente vos ves que se puede construir algo y uno puede llegar a ser hasta anónimo, y que la anonimidad es una cosa hermosa. Was noch hervorragen möchte, ganz besonders, ist nicht nur, dass hier halt zeichnen durfte, sondern die ganze Arbeit davor, die ganze Arbeit mit den Arbeitern, die das Praktische gemacht haben, die die Wand aufgestellt haben oder die ganzen Arbeiter drumherum, bevor die Messe begann natürlich. Und diese Solidarität oder diese Zusammenarbeit mit all diesen Leuten, da hat er es richtig genossen, dass man manchmal sogar anonym sein kann. Er ist ja natürlich nicht anonym, aber unter diesen Leuten ist er anonym, er ist einer seinesgleichen. Und das hat ihm besonders gut gefallen und außerdem auch die Professionalität und mit welcher Organisation und mit welcher Lust und Willen alle Leute mit ihm gearbeitet haben. Das will er besonders hervorheben. Creo que la historieta es un hermoso género, pero también en las particularidades mayores de la historieta están sus limitaciones y es lo que dificulta que también eso crezca, que es el formato. La historieta es formato tras formato tras formato. Es un formato de página que contiene un montón de cuadritos que formatean tu dibujo, que no te dan libertad y que encima tiene que soportar globos, onomatopeyas. El formato dificulta la libertad y a la vez esa contención le da una fuerza inusual a un género muy espectacular, pero que si observamos bien vemos que está en crisis hace por lo menos 30 años, que no tiene realmente, que desde el final de la historieta de autor, es decir, desde el final de los 70, el apogeo de la historieta de autor, creo que la historieta entró en una especie de planicie, con excepciones, por supuesto. Maus es una excepción, Chris Ware es una excepción, pero creo que yo veo la historieta como un producto que tiene muchas limitaciones y que no sé cómo vamos a hacer bien esas limitaciones, y que la búsqueda de la libertad para el ingeniero va a tener que ver con explorar y visitar otras cosas. Also im Gegensatz zu einem Wandgemälde, wo man total frei ist und da einfach anfangen kann zu zeichnen und dann weitermachen, da fallen einem dann schon die Ideen ein, findet Webb, dass der Comic eher in Schwierigkeiten geraten ist, seit vielleicht 20 Jahren oder so, wo die besonderen Autoren an sich, also es gab so eine ganze Generation von besonderen Autoren, die es heute, meint er, vielleicht nicht mehr so gibt und dass die Comic-Szene so in ein Schwanken geraten ist. Das heißt, in einem Comic ist man gezwungen, eine Idee, die Zeichnung und dann alles in einen Kasten zu machen und dann auch noch die Sprechblase dazu und dann muss es auch noch Kraft haben und die Geschichte muss fortgesetzt werden. Das heißt, es ist eine ganze Menge von Schwierigkeiten und man ist dann irgendwie beschränkt. Und man weiß nicht warum, aber es könnte ja auch einer der Motive sein, weswegen es heutzutage, nach seiner Meinung, nicht mehr so stark in der Comicwelt ist wie vor vielleicht 20 Jahren. Weil ich bin ja eher Cartoonistin, denke ich in einem Cartoon oder in einer Humorzeichnung, das heißt im Gegensatz zum Comic, finde ich ja, nicht so beschränkt. Das heißt, man kann schon eine Idee umsetzen, wenn es möglich ist, ohne Texte oder halt mit Texte, aber ich finde persönlich, man ist da nicht so eingeschränkt. Das ist jetzt meine Frage an ihn und jetzt mal sehen, was er sagt. Creo que siempre vas a estar restringido por el mismo formato editorial.
Por supuesto que es mucho más libre una página de Kino que la historieta Mafalda. Él puede explorar con más libertad y más soltura que lo que es la historieta. La historieta es algo que mata. La historieta te mata como dibujante. La serie, yo no sé cómo hizo Jules para estar 50 años, seguramente con ayudantes. Es una obra maestra. Yo, a pesar de todo, quiero decir que vuelvo con mucho placer a leer El Corto Maltés, con, digamos, El Eternauta, las hermosas historietas que me han formado, leo con mucho placer. Pero creo también que si no se hace algo, este es un género que va a estar solo cooptado por lo comercial, porque los editores piden cada vez más, apresan cada vez más, y el formato sigue siendo más importante que la creación. Ja, aber trotzdem, auch in einem Cartoon ist man auch eingeschränkt, weil das ist ja ein Problem der Veröffentlichung. Also in der Zeitung oder in den Zeitschriften ist man ja eingeschränkt, da muss man ja nach einem Format gehen, da muss man gewisse Regeln folgen. Aber vor allem im Comic, der Comic tötet dich. Du kannst jetzt, man gerät immer mehr in das Kommerzielle, weil halt immer gespart werden muss oder manchmal muss man auch nachgeben, weil sonst kommt halt eine Anzeige anstatt eine Zeichnung hinein. Also es ist eine sehr problematische Welt heutzutage. Und er sieht, dass die Comic-Szene sehr, sehr kommerziell wird, so nach und nach, aber immer mehr. Natürlich ist es immer noch ein Genuss für ihn, wie auch in Klammern, die Comics, Bücher von Corto Maltés, das ist von Hugo Pratt, anzuschauen, weil das ein ganz großer Meister war. Aber okay, das war auch Crazy Cat, die kleine Lulu und so weiter. Das war der Eternauta, das von Österreich. Es un género hermoso y uno va a seguir aprovechándose de él, por supuesto. Uno lo que hace es estar disconforme con algunas cosas, pero yo voy a seguir leyendo historietas hasta el fin de mi día, ¿no? Obviamente. Ja, man ist nicht immer zufrieden, man sagt nur, welche die Realität ist, aber selbstverständlich wird er weiter Comics machen, sein Leben lang. Was für ihn richtig verstanden hat, hatte der Oswaldo Bayer ja Bezug genommen auf sozusagen tägliche Veröffentlichungen von Rap. Wird er denn regelmäßig in Zeitungen abgedruckt? Das ist mir nicht ganz klar. Ob er regelmäßig in Tageszeitungen abgedruckt wird, weil ja genau so las ich das, also hat sich das angehört, was ich vorhin vorgelesen habe. Yo trabajo todos los días, hace 23 años, en un diario que se llama Página 12, lo cual me significa, sí, por supuesto, un cargo de prosecretario de redacción, un sueldo fijo, y luego todo lo que haga es extra. Yo hago libros, muchos libros, y colaboro mucho, sí, realmente vivo y bien de mi profesión. Also arbeitet seit 23 Jahren für eine Zeitung, die heißt Página 12 in Buenos Aires, wo einen Lohn bekommt, also ist angestellt. Er veröffentlicht jeden Tag und klar, er ist da schon einer der stärksten von dieser Zeitung. Er lebt von diesem, er macht natürlich die Bücher noch extra und so weiter, aber er lebt von seinem Lohn und er lebt erholsam. Bueno, muchas gracias por la atención y espero volver a Frankfurt y espero que hayan entendido algo de lo que dije. Yo sé que es complejo, pero uno viene de muy lejos y lo único que hace es decir cosas lejanas para estar cada vez más cerca. Er bedankt sich ganz herzlich, übersetzt nachher konsequent, für die Anwesenheit. Er hofft, dass er wieder nach Frankfurt kommen kann. Und
verstanden haben von dem, was er erklärt hat. Hoffentlich habe ich das auch mehr oder weniger gut übersetzt. Und er möchte gern also von weitem kommen, um näher zu sein. Das ist halt sein besonders verlangt wird. Muchas gracias. Muchas gracias. Ich will mich auch noch bedanken, vor allem bei Ihnen für Ihre spontane Übersetzung. Rep signiert jetzt noch hinten am Tisch Nummer 8. Es gibt ein paar Bücher, wenn Sie da Interesse haben. Hier geht es gleich weiter mit dem Deutschen Cartoon-Preis.